Oh, wir dären jetzt widder zu Foundation. Ja, so, mir haben inzwischen 400 Weizen widder lagernd. Das schaut schon mal richtig gut aus. Dafür geht's Gold auf einmal obi rapide die ganze Zeit. Jetzt gehen mir die ganze Zeit widder auf, jetzt gehen mir widder die ganze Zeit obi. Weiß da net so ganz. Haben mir schon widder kee Steuereintreiber oder warum krieg ich da nix mehr? Ah ja, apropos Steuereintreiber. Da können mir widder zur Schutz. Gut. Ah, den können mir weg damit. Ah, hey. Doch, passt schon. Weg damit und das wird eine Schatzkammer widder. Weil der bringt einfach gar nix. Zwei bringen halt einfach wirklich gar nix. Es bleiben simme, egal was mir machen. Ich weiß nicht, warum. Es ist einfach so. Missionen retten uns halt immer widder so ein bissel unsern Arsch von der Pleite widder. Obwohl das eigentlich egal ist. Ich kann da mit minus 5000 oder 5 Millionen spielen wahrscheinlich, weil's Spiel net interessiert, ob ich minus Gold hab. Es ist, glaub ich, einfach nur net eingebaut, dass das geht. Oder dass das Spiel einfach dann, dass dann das Ding, die Bevölkerung sagt so, du bist nimmer Bürgermeister, wenn du das net hinkriegst. So. Da hab ich jetzt einfach bloß die zwei Mühlen hergebaut. Aber ich glaub, dass ich da einfach bloß eine hermach. Aber wenn du mal überlegst, ein Mehl aus drei Weizen, also hast du da grad mal insgesamt 100 Mehl drin im Lager. Und wenn du 800 hast, hast 250 Mehl, sowas. Das ist schon net viel. Da gangen schon mehr irgendwie, da ich jetzt mal sagen. Aber jetzt müssen mir erstmal die Zufriedenheit widder ein bissel aufkriegen. Nahrung mal ist perfekt widder runnergegangen, perfekt. Wie man sieht, ich hab da jetzt einen Shortcut eingebaut, mehr oder weniger, weil die einfach da hinten immer zu lang brauchen. Und so geht's halt auch viel easier. Easier geht es hier. Easier geht es dort. Das mit der Milch versteh ich trotzdem net. Es funktioniert einmal und dann funktioniert's widder gar nimmer. Das ist ganz, ganz weird, ist das. Ich versteh das einfach net. Vielleicht geht das besser, wenn man irgendwie einen Fluss oder so hat, oder keine Ahnung. Da tät ich gern noch bauen, Alter, aber das geht ja net. Der Herr Chef ist widder da. 255. Oh, jetzt haben wir genau ausgeglichen. Okay. Dann schauen wir mal ausnahmsweise zum Königreich. Wie schauen wir da aus? Da haben wir bei 400. Das hab ich schon widder ganz vergessen. Gut, ja, der fehlt uns jetzt, wenn wir den 10er Bonus, 10 Bürger net haben. Wenn wir die 10 Bürger net haben. Oh, endlich, sie haben's endlich gecheckt, dass man da Häuser bauen kann. Das hab ich noch gar net realisiert. Wer ist er? Träger. Wer wohnt da? Hallo? Träger, Träger. Ah, das sind, glaub ich, die, wo ich das Haus abgerissen hab. Ich hab nämlich dort, hab ich ein Haus abgerissen. Ich mein, das hat halt auch doof ausgeschaut, muss man halt auch sagen. Das war halt einfach im Weg umgegangen, aus meiner Meinung nach. Machen wir da mal den Weg da mal ein bissel schöner. So in den Ausgang da. Am Wohngebiet. Okay, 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 okay. Ja, ich hoff, dass ihr's gut in die Woch gekommen seid. Die halbe Woch haben wir schon widder geschafft. Zeit vergeht wie nix. Das ist was dann, Alter. Kann's net sagen, wie's, ich empfind's, is das, also irgendwann is immer wieder so. Zeit is so schnell vorbei immer wieder. Aber ko Bier mehr, gell? Das is halt aa das. Frag mich grad, kann ich wieder a Bier anschmeißen? Is noch was herin? Oder is ko Brauer herin? Do is aa noch was, do is alles fast herin. Schaut's do aus? Do is am meisten jetzt herin gewesen. Jetzt darf der Brauer mal was mache. Der wieder a bissel Bierlehn mache. Brauerei is schon eins von de Sache, die wo am meisten Zeig braucht, ey. Aber ich weiß aa nicht, warum das nimmer gscheit funktioniert. Ich wär sehr verbunden, wenn da irgendwann so was kimmt, dass du sagst, du kannst Sachen entwickeln oder so, dass du irgendwie so, keine Ahnung, was kann man da mache? Es gibt Kloster, Universitäten oder so, dass du irgendwie so Universität bauen kannst und dann kannst du sagen, wenn da so und so viel dran arbeiten, kannst du das erforschen. Oder wenn der und der Grad dann, also, jetzt sagst du, du hast dann Professoren, die müssen erst studieren dort und je nachdem, wie lang die da dort sind, können die aufleveln wie bei den ganz anderen Sachen. Das war ultra geil. Weil man is ja nicht ohne Fortschritt. Weil das is einfach ohne Fortschritt. Das is einfach immer alles per Hand, immer alles per Hand. Nie irgendwie weiterentwickeln. Dann kannst du nämlich alles, wenn du dir überlegst, was du forschungsmäßig einbauen kannst. Du kannst schnelleren Transport einbauen. Heißt, irgendwie Karren oder so, dass er mehr transportieren kann oder Pferdetransport, dass du Kutschen hast. Oder dass du mit Kutschen schneller hin und her fährst. Dann Pflüge, dass du mit Kühe oder so Felder pflügst. So jetzt. Lauter so Zeig. Besseres Werkzeug, dass du sagst, du kannst nicht nur normales Eisen machen, sondern du machst dann Stahl oder so. War alles möglich. Und dann is das halt aa so a Sach, dann geht's so richtig rund, wenn du mal sagst, jetzt musst du richtig so produktionsmäßig und, weil bis jetzt is halt nur so, ich glaub, das is halt einfach sein Potenzial noch nicht so ausgeschöpft. Was du noch alles einfügen kannst an Essen. Es gibt momentan ja bloß vier verschiedene Sachen zum Essen, also normale Essenssachen. Ich weiß nicht, warum man Trauben nicht verkaufen kann. Weintrauben is aa Essen. Das check ich halt nicht. Das is ja kein luxuriöses Essen. Das is ja gar nix davon. Noch Lebensmittelstand. Sind ja keine Waren. Waren sie aa nicht, dann is kein Luxus, es is keine Ware. Es is einfach nichts davon. Das find ich halt a bissel schad. Das war halt, wenn du jetzt sagst, du kannst nur Weintrauben mit einbauen, du kannst ja Wein so nicht mehr kaufen, das is aa so was. Das bringt halt schon, aa für Taverne dät schon viel bringen, Alter. Wenn die richtig laufen, dann dät die richtig viel bringen. Für die Oberschicht, das sind halt Bürger. Und Bürger haben wir nicht so viel. Bürger haben wir nicht so viel. Du, du. Du, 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 du. Gastraum, Gastraum. So, gibt's wieder Militärmission. Einfach. Es wundert mich, dass immer so viele Leute verwundet haben. Ja, alle Max-Level und verwunden sie jetzt mal. Wenigstens, was ist los mit euch? Ist das so schlecht oder mögt ihr es nicht? Versteh ich oft nicht. So schwierig war das jetzt auch nicht. Wenn man perfekt ausgebildet ist, dass man es dann nimmer kann. Okay, okay, Popeye. Weizen. Weizen. Weizenbier. Weizenbier, Weizenbier. Weizen, Weizen, Weizenbier. So. Das is halt do so doofs Bärenfell, ne? Is schon e bissel doof. Das Bärenfell is schon doof, muss ma schon sagen. Aber ich glaub, dass ma actually e echt gute Produktion so bauen kann. In einem Achteck-Stil. Aber dafür muss ich das halt dann wieder kopieren können komplett und das geht halt auch noch net. Das is eine so Sachen, die was bei Aufbauspiele immer gut brauchen kannst. Copy-Paste-Sachen. Wie gesagt, vielleicht spielen wir demnächst mal. Da sieht man übrigens, wie schwer das ist, fällt mir grad auf. Ein sechstes Beutel. Vielleicht werden wir demnächst mal Factorio spielen, ich weiß noch net. Vielleicht, wenn ich ein bissel besser bin noch, dass ich auch Sachen erklären kann, dass ich vielleicht irgendwie so Tutorial-mäßig mach. Aber das hab ich mir auch schon ein paar Mal bei Astroneer gedacht. Eigentlich war das auch so genius. Astroneer die ganzen Dinger, alles sehen, für jedes Ding sagen, so geht's, so tust das. Aber ich glaub, das gange da easy, glaub ich, gibt's, glaub ich, sogar so einen Creative Show Mode oder so. Ich weiß nicht mehr, wie das heißt. Sorry, ja. Ja, was für eine Erweiterung ist das wieder? Da war was. Das ist ja 13 Prozent bloß noch. Wir haben mal genug Essen momentan. Schau dir das an. Das Essen funktioniert langsam. Langsam, aber sicher. 448 Weizen. Und plus 60 Milch. Ich check's einfach nicht. Wieso haben wir bloß so wenig Milch? Hat doch jetzt die ganze Zeit funktioniert. Ich mein, jetzt schauen wir mal kurz in Ding rein. Name. LM Milchhof. Sind überall Leute drin. Sind überall Leute drin. Leibeigner. Leibeigner. Sind alle Leibeigner, bin ich mir so sicher. Entweder werden die einfach mit höherem Level von der Arbeit langsamer oder sie haben dann einfach keinen Bock mehr. Meiner Meinung nach müsste es ja dann schneller werden, desto höher das Level du hast. Und nicht langsamer. Weil du dann besser umgehen kannst mit den Sachen. Hey, Gemeiner, verlässt uns. Du bist so, es ist so schlimm, dass du uns verlässt. Okay. Unzureichende Behausung. Tja. Das ist halt ein Luxusproblem, gell? Wenn man sich kein Haus baut. Das ist schon ein richtiges Luxusproblem. Ja, ja. So, jetzt nehme ich mal meinen letzten Schluck, glaube ich, von meinem eiskalten Kaffee inzwischen. Uah. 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 Kalter Kaffee. Uah. Mal kurz schauen. 62, okay. Beeren. Wo haben wir? Ja, ich glaub, ich schon wieder. Boah, boah. Weil es mir zu durch. Weiß nicht, was da meine Leute mit der Kaffeemaschine gemacht haben. Ich versteh da net. Hey. Soll irgendwas Brot gelagert sein, oder? Was ist da Dings Brot gelagert? Wundert's mich net. Honig da, der is einfach bloß Platzhalter, mehr oder weniger. Was is da drin überhaupt? Weintrauben. Der Trauben, wenn's nur Trauben han, kannst du es als Essen aa verkaufen. Okay. Okay, okay. Das mit der Milch, das funktioniert jetzt wieder nimmer gscheit. Ich weiß nicht, warum. Ich weiß nicht, warum. Aber unten der 80 Meter weg. 90 Meter weg. 100 Meter weg. Was wohnt der da, Alter? Lass mal. Angriff! Weißt du was? Baut's einfach so nah an, wie's möcht. Ich werd se da eh net hiebauen, so wie ich euch kenn. Seid ihr wieder zu gstungert dafür, was ihr da hiebaut. Halt, falsche Seiten von der Tasten. So, wo wohnst du? 135 Meter weg, da schau her. Ja, da. Fickt euch alle ins Knie da. Und da hat er en Milchviehhalter, Träger, Träger, Träger. Bam. Weg damit. Baut so, was en Sinn hat. Bergarbeiter, Bergarbeiter, Nachthändler, Nachthändler. Wie gesagt, die han gstungert, das da herbauen. Oder da. Das is, was ma net versteh. Militärmission. Mission. Mission. So. Schauen wir mal. Da, jetzt bauen se schon her. Perfekt. Da baut se net her, gell? Ja, das versteh ich net. Jetzt fast genauso weit dran. Eventuell hilft's, eventuell hilft's net, wer weiß das schon. Aber vielleicht muss ich einfach nochmal en Brunnen irgendwo herbauen. Schaut zum Essen aus. Okay. Wieso is das da eigentlich noch? Ui. Ja, mal das da weg. Oh. Schauen wir mal, wo die alle hiebauen. Was is da dann? Wenige Kleidung, die kenne ma ausleihen. Das kenne ma ausleihen. Eisenerz. Das werre ma nirgends hier unterkriegen. Kann ich jetzt schon sagen. Das kann ich jetzt schon sagen. Ach, das lasse ma dann. Wenn ma da mal noch auf Erz gehen. Ich kann auf Barren gehen, aber das macht halt alles keinen Sinn. Das macht halt alles keinen Sinn. Ganz egal, was ma da einstellen. Nichts macht da Sinn. 80 von 200, aber ey. Das heißt, wir haben bloß noch 7, 8000. Und ich denk so, hä? Wir haben bloß noch so 20 Handel. So, oh, da 20 Handel. Will ma eigentlich eh nichts mehr kaufen, so. Verkauft ma eigentlich irgendwo Viech, Alter? Verkauft ma Viech überhaupt? Nicht wirklich, oder? Wo ist ein Fischverkäufer? Ja. Das macht einfach null Sinn, dass mir da vier Sachen verkaufen. Wieso haben wir vier Lebensmittelstände? Weil das rote Zelt da so. Das macht dann einfach null Sinn, dass der da. Das macht halt null Sinn. Ich denk mir immer so, welcher Mensch spielt mit drei Finger auf der Tastatur, Alter? Auf der Maus. Drei Finger auf der Tastatur, mit drei Finger auf der Maus. Das kann der einfach nicht. Das ist aber, glaub ich, damals geschuldet gewesen, dass ich mir ein Handgelenk gebrochen hab. Dann hab ich mein Handgelenk nimmer anders nehmen können. Weil es dann so geschmerzt hat ins Ding. Ah, nein, da hab ich das anders gemacht gehabt, da hab ich so gespielt. Oder? Oder, nein, da hab ich's, aha, genau. Da hab ich meine Hand immer abgelegt und seitdem kann ich's nimmer anders benutzen. Das ist richtig unangenehm. Da hat das Handgelenk dann so weh, weil das halt die ganzen Sehnen so belastet waren. So viel gespielt hast. Aber was willst du denn machen, wenn du den ganzen Tag daheim bist? Was willst du denn da sonst machen? Okay, jetzt schauen wir da nochmal auf. Zum Milchding. Ich check's nicht. Das macht dann einfach 0,000 % Sinn, dass auf einmal bloß noch 50 Dinger haben, obwohl wir 25 Milchhöfe haben, je 20 Kühe, dass da bloß knapp 100 Milch rauskommt jetzt. Obwohl wir vorher die ganze Zeit über 1000 gehabt haben. Das macht ja null Sinn, so viel verbrauchen die Dinger auch nicht. Das hat immer so grad das gelangt grad. Aber es ist ja immer instant zu die scheiß Dinger fehlgetragen. Das ist, was mich mehr dann stört. Das sollt eigentlich erst ins Lager und dann zu den Dinger. Weil dann hättest das Geschieß ja gar nicht, oder? Dann werden die nicht so 100 Meter gehen und dann nix mehr da. Aber es deckt sich ja dann nirgends mehr her, als wie 4 oder 8. Das ist alles Nächste. Schaut mehr aus, ja, Mais, okay. 168, jetzt kriegen wir dann wieder weniger. Weniger Dings. Da ist Audienz, ist da. Werkzeug aus Brunnen Arsch. Schauen wir, dass wir wieder die ganzen Einfluss so hoch wie möglich kriegen. Königreich 50. Ich weiß nicht, was denken die, was man baut, dass man bloß 50 Arbeiterschaftsding hat. Für was kriegst du denn Arbeiterschaft Prunk? Fürs Herrenhaus, oder? Herrenhaus war Arbeiterschaft, oder? Ja. Also ich werd nicht mit 2000 Schatzkammer spielen. Un ich werd se in en hölzernen Wehrturm eibauen. Die Schatzkammer, weil du kannst die zwade Ding, die wo aus Stoa is, kannst in de Schatzkammer hernemme. Das, wo viel mehr Sinn mache dad. Na, du musst das Holzding bauen, das, was du abfackeln kannst. So. 260. Ja, mir sagen so um die 350 maximal, was ma außerkriegen da. Oder dann noch 100 herin, Alter. Dann grad mal 180, 110 oder so. Plus das, was überall bei die Mühlen noch drin is. Ich frag mich die ganze Zeit, wie viel haben mir gehabt? Aber das Problem is auch, dass die, wenn die Weizenfeldl so das komplette Feld bewirtschaften daten und nicht bloß so, ah ja, mir machen halt bloß a Eck. Heuer machen ma bloß a Eck. Die haben alle gleich viel Zeit, dass anfangen. Alle han's dann immer nicht da. Obwohl sie wissen, dass sie arbeiten müssen. Ich kann das nicht so timen, weil das Wetter kann ich nicht beeinflussen. Und ich kann dann da die lauter Glashäuser hinbauen. Dass das ganze Jahr bewirtschaftet werden. Und da irgendwas anbauen, das wo nicht so schnell kaputt geht. Oder wo's nicht so schlimm is, wenn man später anpflanzt. Das is also was. Oder, was noch besser war, fällt mir grad ein, dass du Arbeitspläne einstellen kannst, wann wer arbeiten muss. Dass du nicht fünf Leut, dann drei Leut hast, die wo gleichzeitig Pause machen. Das macht halt einfach keinen Sinn. Oder es macht eigentlich schon Sinn, dass alle drei gleichzeitig arbeiten. Weil dann hast du immer ein Ding Pause und dann is wieder arbeiten. Ach, das is halt das. Ja, mal schauen, was noch passiert bei dem Spiel. Also ich lieb das ja eigentlich, aber. Aber, aber. Jetzt haben wir bloß, schaut mal, wieder bloß noch 4000, obwohl wir nichts anderes machen. 10 Leut vielleicht weniger. Ich will nicht sagen, dass ich die paar Gemeinde so viel Zeug fehlt. Hat so immer 560 Kleidung, Alter. Das ist auch sowas, was ich nicht verstehe. Handel funktioniert gar nicht, Alter. Egal, was ich im Handel eintue zum Verkauf, es funktioniert nicht. Beeren 340. Lass ich mal eingehen, ist nicht so viel. Fisch. Fisch kostet mich. Was kostet mich der Fisch? 110. Kostet mich also 100. Kostet mich 1000 dann. Kostet mich 1000 Gold. Hab ich ja gar nicht oder so. Dann verkauf ich aber gleichzeitig, wenn jetzt er, dann wart mal. Kauft er einfach, er kauft Fisch. Vier, Alter. Na, er verkauft 10, also 1000 kostet's mich. Und ich verkauf Stor, er kauft aber Korn. Schon mal, also schon wieder so ein Ding. Also wir verkaufen für 1000 Ding und kauft man dann so fünf Storblöck ab. Das ist halt schon ein bissel dumm. Weiß ja nicht, schon wieder ein anderes Ding da schon wieder nicht aktiviert ist. Das ist auch was, was ich nicht verstehen werd. Niemals. Ja, da fehlt bloß noch die Skulptur, dann war das auch fertig. Hä? Wie? Und das ist irgendwie nicht interessiert dafür. Blumentopf, Blumentopf. Lol, weil das da unten platziert worden ist. Ich seh das da herum und es wird einfach unten platziert. Oder wo, hä? Da ist doch nix drüber, Alter. Was sollt denn do drüber sei? Is aa so was, weil si's net do rum platziert hat. Das is schun widder so. Ey. Un nächstes Mal, wenn ich einigeh, dann geht's widder einwandfrei. Ich versteh das manchmal net. Das is ganz komisch. Ganz, ganz komisch is das. Ja, mit der Mühl funktioniert net gscheit. Obwohl ma die ganze 1500 ghat haben. Wahrscheinlich nächstes Mal, wenn ich widder einigeh, geht's widder einwandfrei. Wirklich. Is immer so. Einmal geht's dann widder un dann geht's widder gar nimmer so, wie's geh soll. Das is ganz komisch. Ja, wenn's euch gfallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Links oben geht's zum letzten Upload, links unten zur Foundation Playlist, rechts zum Kanal. Also bis zum nächsten Video. Ciao.